Und somit grüß di zurück zu Fallout 4. Wie du siehst, ich war in der Zwischenzeit wieder mal ein bissje einkaufen, beziehungsweise hab die ganzen Dings ausgekramt. Die ganzen, na, Werkbänke, hab wieder ein bissje was verkauft. Siehst du, da is ein bissje mehr draus worden. Das hab ich mir, da haben wir ein bissje was zusammengehalten. Diesen Tee werden wir auch noch verkaufen, da haben wir auch noch genug. Und in der Zwischenzeit hab ich da ein bissje weitergemacht. Ich hab da ein bissje die Bäume und das alles entfernt, damit wir da ein bissje ein Bild haben. Jetzt, da möcht ich aber da noch ein bissje weitermachen. Ich möchte diese Siedlung hier ein klein wenig auf Stelzen stellen, wie man so schön sagt. Servus Preston, du Alter, naja, lassen wir das Thema. Ja, also, wie gesagt, es ist viel zu tun und ja, genau. Jetzt weiß ich aber nicht. Ich hab mir irgendwas da überlegt. Er ist so putzig, so putzig. Warte mal, wie machen wir das am geschicktesten? Also, ich schalte einfach mal den Baumodus ein. Genau. Hund! Jetzt ist halt nur die große Frage. Ich möchte ja mehreres probieren da auf dieser Insel. Wir werden noch eine zweite größere Bauphase haben. Dazu später mehr. Und zwar, wir werden uns da einen Slocum Joe's aufbauen. Wir werden da auch so ein kleines, das werden wir sicher noch mal umbauen. Aber ich möchte hier ungefähr so ein kleines Hafenviertel haben. Wie ich mir das vorstell, das kann ich dir genau sagen. Wir haben ja Zeit, wir haben ja Zeit. Das letzte Fallout 4 Let's Play, hab ich bei 250 Episoden direkt nach Far Harbor abgebrochen. Ich weiß, aber ich hab dieses Mal ein bissje was vor und ich nemm jetzt auch nimmer so viel auf einmal auf. Und bleibt mir nämlich der Spaß auch erhalten, weißt? So. Genau, jetzt haben wir da einen relativ schönen Strand herunter. Warte mal. Ja, perfekt. Perfekt, heißt. Wie könnte man das machen? Gehst du auch weg? Sicher. Warte mal. Wenn wir es schaffen. Wenn wir es schaffen, da vielleicht so einen kleinen Anleger herbauen. So, weg. Wenn wir es schaffen, tun, würden, müssten, sollen. Warte mal ganz kurz. Was haben wir denn da? Haben wir da irgendwas in puncto Hafen, Häfen? Glass, Institute, Constitution, High-Tech, Pool. High-Tech. Na, na, Vault. Siehst, das Vault DLC könnt ma auch noch machen, aber jetzt nicht. Auf das hab ich jetzt am wenigsten Bock. Yangtze, na. Sonstiges. Vielleicht ist da irgendwas nicht dabei, was wir nicht brauchen. Na, da ist auch nix dabei. Wände, Dächer, Treppen. Ich glaub, wir müssen da mit die Holzdinge anfangen. Und zwar mit dem da. Ich hätt mir gedacht, schau her. Was gibt's da? Na, gibt's das auch nicht? Dann müssen wir uns da mal durchschauen, genau. Genau, wann wir hergängen. Da is es jetzt einmal rein nur mal Abmessen fürs ganze Grundgerüst von dem Haufen. Oder von dem Hafen, sagen wir's einmal so. Wart einmal kurz, kennen wir? Dich kennen wir entfernen, dich. Und den Rest kennt ma dann so entfernen. Genau, ich hab e Idee, schau her. Wir nehmen da jetzt einfach. Na, wir werden schauen, vielleicht kennen wir die Gerüstbauten oder was es auch immer war. Da, bei die Gerüst, da müssten ja so Rampen dabei sein, genau. Vielleicht kennen wir die da anpassen. Na klar, und es geht wieder nicht. Wart einmal. Na, es geht nicht. Nö, das geht nicht. Genau wie ich mir's gedacht hab. Gehst du? Nö. Nö. Müssen wir, oder geht es vielleicht, dass ma da auch so ein Gerüstteil da irgendwie andocken können? Nö. Das da vielleicht. Das kennt ma, das geht aber. Junger Mann mit dem großen Gesicht, das geht. Wart mal kurz. Das lass ich mir gern einreden. Jetzt müsst es eigentlich auch mit diesen Rampen funktionieren, oder nicht? Nö. Da nicht. Du. Erst. So vielleicht? Also ab und zu. Darf ich ehrlich sein? Ab und zu is mir das Einhackeln da ein bissel ein Rätsel. Ab und zu aber nur. Dann müssen wir's so machen. Genau, dann machen wir das halt so. Ich bin ja da eh flexibel in meinem Sein. Genau, und dann machen wir das so her. Hätt ich mir gedacht. Jetzt da stellt sich aber noch das große Problem. Und zwar, wir wollen ja etwaig etwas Kleines, Hafiges haben. Also so mit ein bissel einem Hafenflair, gell? Nur muss ich halt eins dazu gestehen, ich muss ein bissel auf die Performance achten. Also, es soll schon nicht nur was gleich schauen, es soll aber auch so noch, ja, spielbar sein. Und zwar, wir setzen da wieder ein Gerüsterl her. So, weißt? Da mal eine andere Idee noch. Natürlich müssen wir dieses kleine Hafenstück da unten natürlich auch irgendwie mit Strom versorgen. Und ich glaub, es ist die geschickteste Idee, wenn wir da einen Generator einstellen, Weißt du, den großen. Hammer noch? Eieiei. Nukleares Material geht aus. Wart mal kurz. Ja. Dann stellen mer den da her. Dann müsste es eigentlich, rein theoretisch müsste es ja möglich sein, wann wir hergängen. Da gibt's ja Energiestecker, Schalter. Den könnt mer machen. Entschuldigung. Bingo. Da fahren mer nämlich. Wart einmal. Dann fahren mer en. Ich bin ja da eh flexibel in meinem Tun und Sein. Oh, es is nur da ein bissel so relativ grad is. Einmal. Zweimal. Dann gehen mer nochmal da her zu die Stecker und Schalter und sonstigen Gwagel. Setzen den ungefähr da an den Winkel, an die Ecke. Ja, perfekt, Meister. Dann, schau her. Dann fahren mer mit dem Quaklinger Sepp da um. Mädel, kannst du? Keine Ahnung, warum er immer das doch anfixiert, aber is ja wurscht. Du siehst. Dann müssen mer das so machen. Perfekt. Man könnte jetzt aber auch schon hergehen und da vielleicht schauen, vielleicht hat man da so ähnlich. Was hat denn so ein bissel einen Hafenflair? Naja, Nuka World hat ka Hafenflair. Sowas hat auch ka Hafenflair. Stroboskoplicht, na bitte, jetzt hammer's beinand. Na, das is dafür, das is ein bissel zu viel. Das kennt man dann später. Bahnstrecken. Okay. Ja. Ja, das gefreut mich aber. Da bin ich ja sehr begeistert davon. Schau, das draht sich. Das kennt man nehmen. Ungefähr. Schicke Wandleuchte. Ja, das is aber. Naja. Lichterketten. Also gut, da können mer drauf einmal verzichten. Da is nix dabei, was irgendwie an einen Hafen erinnert. Aber für das, was wir brauchen, gefolgt's voll auf. Gut, wieso deppert, wir werden jetzt da die Stromrechnung in die Höh treiben. Wahnsinn. Haha! Da kennt ma irgendwas rein tun. Überlegen ma was. Ansonsten in der letzten Episode sind eh so viel Laufhauswitze gefallen. Wieso? Aha, okay. Dann brauchen wir da einen Stecker, da herüben. Na gut. Na bitte. Da kennt ma irgendwas einatun. Natürlich ist die Frage des Großen, was? Und da verbinden ma den Schwachsinn, verbinden ma jetzt da einfach da owi mit Strom irgendwie. Und dann bauen wir uns da unten so ein kleines Strandparadieschen auf. Genau. Kurzen Augenblick. So. Machen wir das da, so, dort, da, da, dort. Dann bitte einmal die Leuchten. Das will mir nicht einleuchten mit den Leuchten. Einmal hier. Das ist ja fast perfekt. Wart einmal kurz, wie tief ist denn das Wasser da? Ich schau nur grad, wie wir das mit der Stromversorgung machen. Ach so. So her, so um. Ich war eigentlich deppert, gell? Ich hätt sollen zuerst irgendwas mit dem Strom ansetzen. Wie schaut denn das aus? Kommt unser Charakter? Der Charakter kann sich nicht einmal ducken im Baumodus. Das ist ja, naja. Muss ich das Bild jetzt wirklich da durch die Pylonen zerstören? Nein. Wart einmal, ich hab da eine Idee. Wie weit? Ja, Mädel, tut mir leid, aber du bist heute der Bauingenieur. Ja, das geht eh nicht so, wie ich mir das vorgestellt hab. Scheiße. Ich will das. Ah, das ärgert mich grad ein bissel. Wie hoch ist denn das jetzt da? Wart einmal, ich hab eine andere Idee. Dann machen wir das weg. Wenn das jetzt funktioniert, wäre ich nämlich bei Weitem glücklicher. Wow. Ja, perfekt. Na komm. Sehr gut. Nein. Aha. Da sin mer schon zu weit weg. Egal, dann lassen mer den Schas da. Oder fahren mer mit em da her? So, dann haben mer nämlich noch en Platz, dass mer mit dem da herfahren können. Voll geil. Das heißt, wir könnten eigentlich jetzt unsere Strandpromenade noch e bissel weiter ausbauen. Schau her. Mal e bissel anzeichnen, weißt, wie weit mer gehen wollen und hin und her. Wann das net eh schon zu viel wird. Aber das soll mir jetzt einmal wurscht sein. Mir soll jetzt mal nur anzeichnen, wie weit mer gehen, das weiß ich noch net. Ja, ich glaub, die Größe reicht einmal, oder? So als kleiner Vergnügungspark, oder was das immer werden wird. Was ich mich erinner, hab ich ja im letzten Durchlauf von Fallout 4, in den Bauepisoden, hab ich da auch schon mal so was Ähnliches gemacht. So. Das Ganze darf ruhig e bissel so kreuz und quer ausschauen. Das is mir eigentlich wurscht. Boah, Level 80, wow. Na. So. Boah, das is. Puh. Ich glaub, für Strandpromenade is das groß genug, oder? So. Jetzt da. Den haben mer da hergestellt und den stellen mer da ganz außen. Geht net. Da mit dem Strom müssen mer uns was anderes einfallen lassen. Ja, das steht einmal fest. Okay. Dorten gehst zuwa. Wände, Wände, Wände. Lalalala. Na, die Wände schauen scheiße aus. Ich find die stylisch. Klein, fein, mein. So. Perfekt. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Und da, keine Ahnung. Weiß ich noch net. Weiß ich noch net. Ja, jetzt stellt sich nur die große Frage, wie machen wir das? Wie verbauen wir da alles? Wie machen wir das? Und zwar. Wow. Wart mal, wie schaut denn das Kleine aus? Die kleine Hütten is das. La, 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 la. So, mit der kleinen Hütten fahren wir da an den Rand zu. Vielleicht verbreitern wir das Ganze noch ein bissel. Nur dann die große Geschichte mit dem Strom, wie wir das machen, das weiß ich noch net. Da, dessen bin ich mir noch unbewusst oder net ganz sicher. Ah, das schaut so geil aus. Was haben wir da? So. Okay, das können wir lassen. Das sind so Elemente, die mag ich. Ah, ich glaub, da ist das Haus im Weg. BZW die Hütte. Heast, Schneckerl. So. Magst jetzt? Bingo. Dann machen wir ihn da zu. Da haben wir auch diese kleinen duften Wände. Das da zum Beispiel. Kennt man da vielleicht da den Durchgang auch noch zumachen? Da vielleicht? Nein, das geht net, gell? Das hab ich mir fast gedacht. Weil die Dinge, die du dann wirklich machen willst, die funktionieren eh net. Boah, die Musik is a Hammer grad dazu. Passt so richtig eini. Backstein, Backschwein. Was haben wir da? Güterwagen, Türen. Also da jetzt Institutssachen einihauen, das würde die Atmosphäre gleich komplett killen. Kugelbahn, Sonstiges. Ah, sowas könnten wir uns auch noch gestalten, irgendwann und irgendwie. Ich stell den Bus jetzt einfach einmal so da her. Darfst mir jetzt bitte net fragen, was das alles wird, gell? Das is jetzt alles nur mehr ein bissel ein kleiner Rohschliff. BZW. Was haben wir? Ah, Dekorationen. Sonstiges. Aschebecher. Ja, das is. Das zum Beispiel kann man. Da einafriemeln. Ja, ja, ja. Genau, Katzen müssen wir uns auch. Stimmt. Jetzt, was du sagst, Katzen, Katzen. Wir müssen uns unbedingt so ein Mirelurk-Fleisch in die Favoritensuche nehmen. Wir brauchen noch Katzen. Katzen und Hunde. Den Milchautomaten. Dann da tun wir uns Denkwagel her, wenn er's uns irgendwie erlauben tut, wollen, sein, mein. Wenn net, dann nehmen wir Nuka-Cola-Automat. Is ja wurscht. Weißt du was, wir tun den einfach ein Stickel vierer setzen, so ungefähr. Ja, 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 kann man lassen, kann man lassen. Entschuldigung, Entschuldigung. Klassisches Radio. Da haben wir die Wim-Maschine. Voll geil. Hey, her damit. Ja, voll geil. Dann haben wir da einen Tschick-Automat, der ist ganz wichtig. Weil in diesem Commonwealth wird ja geraucht wie Murks und Mulle. Einmal, zweimal, dreimal. Damit der gute Finanzminister sagen kann, hearst, ich hab, genau. Und da die Jukebox. Jukebox, Jukebox. Also die Box, die juckt, ja. Die braucht zwei Strom. Na, sei's drum. Sollen sich die Raucher die Finger verbrennen? Haha! Ja. Warte mal. Ich steh auf so Kerzenlicht, das hab ich, glaub ich, eh schon mal gesagt und erwähnt. Ah, warte mal.